Angsproche. Also, Knüppel, Knüppel, Knüppel. Der Valeray meint zwar, der Judy sollte den Knüppler machen. Wieso das? Leider. Weil du die SVP gewählt hast. Jetzt wird geflamed. Ah, Judy, das hätte ich nie, das hättest du nie dürfen sagen. Das ist eigentlich traurig, wenn du in der Demokratie nicht darfst Sachen sagen. Mal, du darfst. Nein, du darfst das sicher sagen. Du musst auch von den Konsequenzen leben. Genau. Das Also sehe das ist ich auch. Euer demokratisches Verständnis. Nein, das ist unser Verständnis von wir zocken miteinander. Genau. Kann ich jetzt da Level 2 Knüppel machen oder was? Ja, komm, ich mach mal zwei. Also mit dem Messer sind wir einfach noch gar nicht geil. Das ist zum Kotzen. Ja, finde ich also auch. Jungs, was ist für Zeit? 8. Wir verblöden da ganz viel Zeit. Also es ist 12:30 im Fall. Ich mach nochmal zueinander. Oh, aha. Ich habe nicht die Zeit gemeint, aber ja, du hast recht. Wow, krass. Ich mache auch nicht mehr allzu lang. Also ich gehe jetzt sicher mal eine Zigarette rauchen. Ich werde auch eine Zigarette rauchen, aber die würde ich eben auch den Stream hier abbrechen im Fall, weil man tut nicht rauchen während dem Streamen und macht auch keine Raucherpause, sondern wenn, dann eine Pinkelpause. Das würde aber bedeuten. Also warte, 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 warte schnell. Wir reden über Politik, wir machen zweideutige Witze, wir reden über Alkoholkonsum, aber eine Zigarette rauchen geht nicht. Nein! Okay. Scheiße, ich muss noch einen Teaser machen für den Vollmond-Stream. Ja, vielleicht mache ich da mal. Wir wissen ja alle zusammen, dass nächste Dienstag Vollmond-Stream ist. Du sagst es auch nur etwa alle 5 Minuten. Eben, ich sag's alle 5 Minuten. 22, 22. Ja, aber wir werden im Vollmond-Stream geraucht. Ah, scheiße. Du musst das nicht sagen, Valerie. Du musst das wirklich nicht sagen. Ja. Aber ist gut, ich glaube eben, dass es so weit wäre für mich. Also, was genau? Ah, es ist jedes Mal das Gleiche. Wenn ich sage, es ist so weit, so kurz vor Schluss, dann du musst dir halt mal einen Schluss von meinem Stream reinziehen. Liebe Skarasnik. Weißt du, ich habe so verschiedene Sounds da drauf. Zwischendurch funktioniert es, zwischendurch nicht. Und wenn ich sage, es ist Zeit für mich, dann kommt meistens ein Nichts. Song. Ja, bei euch kommt nichts. Ich weiss, ihr checkt es auch nicht. Valerie ist etwas gekommen. Ja, natürlich gehört es der Valerie. Siehst du, der Valerie singt sogar schon mit, ich muss ins Bett gehen, Bett gehen, Bett gehen, Bett gehen. Aber eigentlich heisst, ich muss meinen Weg gehen, Weg gehen, Weg gehen. Ein Song vom Jimma, wo einfach soll sagen, merci vielmals, dass ihr alle da dabei gewesen sind. Ja, so Song zum ins Bett gehen, genau. Es ist nämlich der Weg für ins Bett. Gut, danke vielmals, lieber Chat. Danke vielmals, Valerie, dass du dabei gewesen bist. Ich hoffe, du bist am Dienstag auch dabei. Ich rechne mit dir. Wir müssen noch die Wahlen genauer analysieren, ohne Judy. Ja, ist schon klar. So machen wir Andersdenkende mundtot. Nein, du darfst natürlich gerne kommen und deine Meinung vertreten. Natürlich. Du bist herzlich eingeladen, am Samstag 10 ab 10, 22, 22 vorbeizuschauen. Ich danke auch dem Skarasnik, dass er dabei war. Ich danke dem Judy, dass er dabei war. Ja, wir sehen uns wieder. Tschüss, Chat. Aber der Tschüss. Game Rocker Doppelchör geht echt nicht. Was echt nicht? Komm jetzt hör auf. Gut, fertig lustig. Tschüss zusammen. Ciao, ciao. Tun wir auch streamen? Was tun wir auch streamen? Scheiße, jetzt habe ich ausgeschaltet. Ich Nein, bin der nicht mehr Chat ist schon weg. Nein, der Chat ist noch da, oder? Ja, der Chat ist schon noch da, ja. Wir werden sicher wieder 7-1 streamen. Aha. Oder? Wir werden sicher wieder 7 Days streamen. Ja, das hätten wir eben noch so machen im Chat, oder? Ja gut, das können wir immer noch. Wenn steht im Discord? Machen wir es halt. Soll ich noch schreiben? Ja, du bist im Chat. Super, jetzt Ja, ist ich bin noch dran. meine letzte Folge 4 Minuten lang, ist jetzt auch nicht so toll. Ja, das ist nicht so, nein. In dem Fall gibt es ein Follow. Aha, nein, sie ist. Er meint wahrscheinlich uns zwei. Ist Motivation genug, thanks. Sehr schön. Puh, okay. Also, unser Garten ist ein bisschen grösser geworden. Also hast du schon angefangen zu bauen? Ja. Also bauen schon, aber aufstellen. Mhm. Okay, I see. Das sieht wirklich gut aus mit dieser Maus. Geil. Das ist eine geile Sache, Simon. Sehr Aha, du meinst den. Ja, ich bin jetzt gut. Ah, und dann da. Die RC-Zusammenfassung. Sehr schön. Ah. Kann ich das jetzt da verschieben? Schön, ja. Ich finde, das ist jetzt nur so halb erfolgreich gewesen. Was ist nur halb erfolgreich gewesen? Der heutige Abend. Wieso? Ja. Ich habe keine Munition mehr und ich habe keine pinke Farbe bekommen. Gut, das ist natürlich bitter. Gell, das ist schon ein bisschen bitter. Ja, ich habe dafür blaue Farbe bekommen, das ist immerhin etwas. Da haben wir noch rotes Fleisch, da können wir noch viel mehr. Scheiße, ich hätte das nie sollen sagen, gegen die Farbe, ich ziehe alles spitz auf Farben. Nein, ich bin immer auf Farbenspitz. Ich habe ja mein Knüppel schon längstens einmal ein. Ja, das habe ich gesehen, das ist schön. Ey, aber lass ich schnell, ich habe einen Level 1 Knüppel. Kann ich einen Ja, ich bin der einen am machen. Du musst noch schnell Geduld haben. Also, ich habe im Fall extrem viele Punkte. Ich mache jetzt zuerst noch. Ich kann jetzt Ding bauen. Könnte. Ja. Yeah, Science. Ich kann eine Chemistry bauen. Ja, brauchen wir nur noch die blöden Becher. Aber das ist im Fall da oben die, ich werde gerade Kill Some Nurse Zombies, gerade die Quest nachher machen. Ich hoffe, der TX geht wieder, es hat nämlich noch eine zweite Pillenpalle. Na gut, aber dass die einen droppen, das wäre jetzt schon recht Zufall. Nein, aber ich hoffe, die sind im Ding, weißt du, in dem solchen Haus. Das ist aber kein Haus. Das ist kein Haus? Nein, das ist einfach, du musst irgendwo anrennen und da kommen nachher irgendwie 10 Schwestern. Aha, das ist quasi Trigger. Ja. Ah, das ist ja scheiße. Ah ja, stimmt, das steht draussen. Also, Knüppel sind in den Munitionskisten. Waffenkisten. Super, herzlichen Dank. Du stehst immer im Weg. Ich? Nein. Also ich stehe immer in der Ecke. Ja, kannst du dir vorstellen, wer immer im... Aha, gut, das lohnt sich. Ja, ist schon klar, ich weiss schon, wer immer im Weg ist. Wir sind nur auf dem Stream, wir sind am Flame. So, hey Jungs, aber jetzt muss ich im Fall wirklich eins rauchen. Nein, ich wollte das gehen. Seid ihr nachher noch da? Ich komme noch einmal schnell, ja. Judy, wie sieht es bei dir aus? Ja, dann gehe ich noch einen Stollen runter. Okay, kannst du noch schnell ein bisschen gehen? Das ist gut. Okay, also ich komme gerade wieder. Ja, und all die, die sich jetzt wundern, dass das so ruhig geworden ist. Die Flamer sind aber auch. Und der Einzige, der wieder krampft, bin ich. So, wieder da. Yep. Bist du am Krüppel? Oh, ich kann noch essen zum Beispiel. Ja, ich bin da gerade noch den Garten weiter. Wir haben noch ein paar mehr rottiges Fleisch gehabt. Ja, jetzt haben wir doch immerhin 9 Mais. Nein, sogar 10 Mais. Krass. 2 Herren. Also, wo tust du die abfangen? Musst du die nicht am Boden stellen? Mhm. Aha. Ja, muss ich. Wo hast du die hergestellt? Da, wo ich jetzt stehe. Bist du draussen, oder? Mhm. Aha. Da vielleicht nicht. Das ist in der Nähe, wo dann irgendwann mal die grosse Basis soll ankommen. Ah, ja, macht Sinn. Aber die nicht mehr aufnehmen, nehme ich an. Nein. Du musst ein bisschen Final machen. Ja, die Frage ist, ob man die nicht eben gescheiter unterirdisch gemacht hat. Aber du brauchst genau. Licht, die brauchen Licht, du müsstest einen. Ah ja, stimmt, wir haben echt die gute Gläser-Ding gemacht, ja, genau. Auf dem Dach, das wäre natürlich eine Option. Es ist Nacht. Hey, ich habe schon wieder Durst. Irgendetwas ist nicht gut mit mir. Krank. So, wir müssen etwas kochen. Also, ich habe noch Perks. Also, ich mache im Fall noch Boomstick und mache nachher Schrotflinte für uns alle. Oder hätte ihr nicht gerne Schrotflinte? Ich nehme dann lieber irgendwann mal Tag. Ah, ich habe die Schrotflinte fast lieber. Wegen dem Verbrauch von Munition auch. Also die gibt's noch, da die ich glaube 7 Schüsse halbautomatische. Schrotflinte? Ja. Hat's noch nie gegeben. Anderes Spiel. Wir haben doch immer so eine geile Schrotflinte gehabt. In dem Spiel? Ja. Aua. Aber schon. Ich schau mal, Moment. Tutti, bist du noch da? Ja. Schön. Super. Wieso sage ich dir jetzt Tutti? Du bist ja der Peter. Gut, was habe ich jetzt wollen? Eigentlich kann ich schauen, ob ich alles habe. Ah, den Bogen muss ich noch reparieren, genau. Wo sind die Reparaturkits? Kein Wunder, haben wir nie Reparaturkits mit dir. Ah, warte, ich könnte ja einen neuen Bogen machen. Der wird sicher besser sein, oder nicht? Nur wenn das... Perk haben? Ja, das ist auch einer. Jede Waffe hat jetzt einen eigenen. Also ich habe da fast eine Schrotflinte. Einfach eine abgesagte Schrotflinte. Warte mal, wie viele Schüsse hat die? 8 Schüsse? Wo siehst du, wie viele Schüsse die hat? Ja, ich habe jetzt gerade nachgeladen. Ich bin da irgendwie in der Horde Nacht von uns. Oh, für das habe ich natürlich keine Pflanzenfasern. Und wir haben natürlich keine Pflanzenfaser Mal. Allgemein. Haben wir. Aber ich habe sie müssen in die Rohstoffkiste tun, weil sich das Kara beschwert hat, dass es ein Rohstoff ist und kein Allgemeingut. Okay. Finde ich gut. Ich brauche noch einen Painkiller rein. Musst aber vorher unbedingt noch Bandagen nehmen, sonst fühlt sie nicht auf. Ja, richtig. Die bessere Bandage kann ich jetzt schon machen, oder brauche ich für das so Ding? First Aid. Brauchst du einen Skill, den kannst du lernen. Professor, den könnte ich im Fall machen. Ich glaube bei Yes 1, dort ist, oder? Ja, Science 1 habe ich, nein, Science 2. Ja, das wäre cool, ja. Dann können wir aufhören mit. Gut, man braucht oft Aloha für das, das ist ja ein Problem. Ja, wir haben ja noch Aloha, oder? Ja, nicht wahnsinnig viel, aber ein bisschen. Sonst, ich muss eh noch zum Händler durch die Wüste. Das könnt ihr eigentlich schnell machen. Du, da haben wir ja jenste Farben in der Truhe. Aloha Green. Sag nicht so etwas. Aber kein Pink, kein Pink. Wie mache ich Aloha Green? Ja, wieso kann ich kann doch das aber anklicken, dass man sieht, wie man es macht. Wieso kann ich das nicht? Wer steht da im Weg? Die Judy? Auf was musst du klicken? Item Name oder Count? Du kannst draufklicken und dann hast oben drei Sachen. Ein Buch, ein Schloss und so ein Zeigt, ja, das so in es craften. Genau. Ja, und? Und dort siehst du, was du alles brauchst. Ja, aber jetzt, ich weiss, ich brauche Aloha Cream und jetzt muss ich irgendwie Aloha Cream herstellen, damit ich kann auf die Aloha Cream auch klicken. Das nicht. Ja, kannst du ja. Nein. Du brauchst einfach Vera Leaf, die Pflanzen zum... Also kannst du dort draufklicken? Ja. 4 für Ice Cream, ohne Scheiße. Ja. Ja gut, wir brauchen das ja für nichts, oder? Das ist noch viel was, ja. Also wir können es essen, dann gibt es auch eine kleine Heilkraft. Nein, das lieber nicht. Aber wir können. Ui, das gibt nicht viel Bandagen. Es gibt nicht viel Bandagen. Schade. Was ist mit meinem Velo eigentlich? Ich habe doch irgendwann einen Rahmen mitgenommen. Wo habe ich den eigentlich da? Wir haben 2 Rahmen in der Allgemeinkiste. 2 Rahmen in der Allgemeinkiste? Mhm. Und nur ein Rad. Dann müssten wir noch ein Rad machen. Wer hat das wieder geplant? Kann man das machen? Ja. Und zwar brauche ich ziemlich vieles dafür. Acid, Eisen, Öl, Kohle, Polymers. Wo ist der Stoff? Stoff ist auch allgemein. Polymers? Wo haben wir die Polymers? Da. Eisen. Und was ist das gewesen? Öl und Kohle. Okay. Und ich nehme an, Kohle haben wir da. Oh nein, das ist Öl. Halt, Moment. So. Soll ich gerade 6 Räder machen? Wieso frage ich? Mache einfach. Ja, ich bin mir überlegen. Brauchen wir, will jeder ein eigenes Velo haben? Nein, aber wir können ja dann das nachher so schon fürs Minibike brauchen. Sind das die gleichen Räder? Ja. Ich habe gemeint schon. Oh. Gut, ich wäre bereit zum Looten. Gehen wir? Ja, los. Also mit den Rädern, die ich jetzt gemacht habe, kann ich machen den Geländewagen, das Velo, den Gyrocopter, den Töff und das Minibike. Mhm, sehr gut. Was macht das Karrad eigentlich? Der irgendwie startet da so Starter in die Wand ein? Ja, ich bin Dingsburgs am Anschauen. Was ist? Es steht da nur Double Barrel Shotgun und das ist ja die, die ich jetzt bereits habe, oder? Ja, aber es gibt noch eine andere, wenn du im Crafting-Menü schaust und nach Flinten suchst, zum Beispiel gibt es ja noch Schrotflinten. Aber das wäre ja wahrscheinlich die. Vermutlich, ja. Aber wenn ich Shotgun eingebe, gibt es aber nichts anderes. Ah doch, da. Pump Shotgun, das ist im Fall die. Wollen wir noch schnell wegen Terminen schauen? Oh ja, das wäre nicht schlecht. Also, zum einen in 2 Wochen, Skara ist Spielabend, wir rechnen fest mit dir. Also ja, das sollte an und für sich klappen. Ich muss so sagen, ich habe am nächsten Tag das FIFA-Turnier und muss um 11 Uhr dort voll ausgeruht auf der Matte stehen. Das interessiert das überhaupt nicht. Also das heisst, ich kann nicht einfach bis am Morgen 4 Uhr oder so dort bleiben. Ich weiß nicht genau, wie lange das der Abend zockt. Jetzt habe ich das Datum verpasst. Von wann haben wir es gehabt? 22. ist das, oder? Ja. Das ist der Montag, oder? Nein. Spielabend, live, Brettspiel. Aha, du meinst den Spielabend. Okay, den habe ich mir ein. Den. Ja, den habe ich. Ja, wie lange zockt, das nimmt mich noch wunder, wie lange seid ihr aber so dort? So ja, also, ja, etwa 12 Uhr. Manchmal wird es 12:30. Ja, aber okay, also nicht, manchmal früher, manchmal später. Nicht morgen um 4 Uhr. Dann. Nein. Ich tue auch alles schöne SVP dekorieren. Hey, sorry, ich wollte im Fall nicht alle anmachen. Hast du die angemacht? Ja, du bist schon recht aggro unterwegs gewesen. Entschuldigung. Ich tue das extra in der entsprechenden Folge auf YouTube tue ich das entsprechend vermerken. Ist okay. Oh shit, ja, ich so. Agro links Faschist. Ja, also ich bin ehemaliger Punk. Und ich habe noch gerne ein bisschen Punk im Herz. Das sieht man an der Farbe von deinem Käppli da. Gell, das sieht schon Farbe von meinem Käppli. Das ist so mehr der Mädli-Daddy. Der Mädli-Daddy? Ja. Wie muss ich das jetzt... der Sugar Daddy, oder was? Nein, ich habe ein Mädli als Tochter. Und das färbt ab? Ja, das färbt ab. Ah. Kannst du nichts machen. Also, ich habe im Fall... Oh, ich habe nächste Woche eine Medienkompetenz, scheisse. Gut, aber der Mitch hat 2 Mädchen als Kind. Ja. Und irgendwie färbt das bei ihm nicht so ab, habe ich den Eindruck. Okay, ja schon. Ich wollte jetzt da dazu mal sagen. Das fällt sicher ab. Okay, lass jetzt. Ich könnte wieder zocken. Am Mandy wäre super. Montag ist, glaube ich, auch bei mir gut. Am 11. ganz konkret. Oh nein, shit, geht nicht. Nein, sorry, es geht nicht. Meine Eltern sind da. Ah, die können mitmachen. Ja, der Sohn ist irgendwie im Büro, irgendwelche Sachen rumschreien. Ja, gute Idee. Nein, sorry, es tut mir leid. Es ist eine ganz dumme Woche. Am Mittwoch. Mittwoch? Oder morgen, aber erst spät. Ja, morgen weiss ich noch nicht. Wir haben einfach Besuch, aber die kleinen Kinder, die werden nicht allzu lange bleiben. Und der Ronny ist dort. Was heisst, kleine Kinder, die sind um 8 Uhr wieder weg, oder? Nicht so sicher. Aber ich sage, um 9 Uhr sind sie weg. Dann ist der Ronny ins Bett tun. Ja, es ist also, und ich habe theoretisch morgen so quasi auf Abruf, wenn das euch geht. Ja, von mir aus können wir schon. Ich garantiere, dass ich morgen kann. Was garantierst du? Kann zocken. Kannst du garantieren? Du, eben, ihr könnt ja so schon weiter zocken. Nein, das ist nicht. Also würde ich nicht machen. Das Problem ist, wenn wir das machen, im Fall, Marianne, dann haben wir nicht das Problem, dass wir. Ich sage, das kommt einfach nicht gut. Also für uns schon. Gut, wir könnten zur Not könnten wir einfach unten buddeln und mal die Basis unten dran bauen. So, aha, ich bin gut, noch ein bisschen an meinem Aussehen am Rumfeilschen. Gut, das stimmt, das würde dich nicht stressen. Wir könnten einfach quasi unten mal den Keller raus. Dass es auch schön aussieht. Würde es dich stressen? Ich meine, im Steam ist das eh nicht... Ah gut, okay, es ist geil. Kann man Pflanzenfaserhose? Ich habe das gut gefunden. Gibt es da keine bessere Hose? Was redest jetzt du von Hosen? Ja, ich brauche Hosen. Wieso brauchst du Hosen? Weil ich noch Pflanzenfaserhose habe. Ich scrap das Zeug im Fall immer. Ich habe gemeint, das sei ausgerüstet. Nein, mir fehlen noch Hosen und so ein Halstuch habe ich auch noch nicht, wobei den brauche ich auch nicht. No, das sieht cool aus. Nein, lass ich jetzt schnell. Kommen wir definitiv. Also morgen ist nur eventuell. Morgen ist eventuell, kann ich eher weniger, aber wer weiß. Mittwoch können wir von mir aus gesehen fixen. Mittwoch würde mir gehen. Ja, 9 Uhr. Aber es geht eh nicht vorher, oder? Ja, also bei mir wird es auch um 9 Uhr, ja. Okay. Peter? Ja, ich bin der einzige Single, weißt du, ich habe immer Zeit. Da, jetzt hast du mich angeguckt. Also gut. Also Mittwoch. Ja, ist gut, ich habe mir das eingeschrieben. Okay. Was war eigentlich? Dann tue ich das auf Discord auch noch gerade veröffentlichen. Darf ich nicht vergessen. Ich muss da schnell im Valorant.